Aofi te nama? Magst du aofi te nama? Wir machen aofi te nama. Ich mache aofi te nama. Du machen aofi te nama. Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Forza 4 mit dem Lamborghini im Herbst mit dem Manu. Hi, ich bin's, Manu. Na, Most. Herzlichen Sonntag übrigens. Stimmt. Heit is Sunndag. Des heißt, heit gibt's was zum Essen. Also, ja. Ja, es gibt heit den Plan, wo's heit zum Essen gibt, aber ja. Ja, ja, ja. Müssen wir jetzt noch mal gucken. Es wird nämlich sehr eine leicht kritische Situation mit dem Essensplan. Eine leicht kritische Situation. Ja. Also ich kann ja sagen, was bei uns gibt. Bei uns gibt's Bratkartoffeln. Okay, ja. Ganz schlicht einfach. Mit Zwiebeln und Speck? Zwiebeln ja, Speck glaub ich nicht. Aber Paprika. Nicht? Paprika, Bratkartoffeln. Dann is aber das nicht klassisch schlicht und einfach. Na, nicht, aber ich mag's. Du hast Paprika mit in die Bratkartoffeln drin? Ja. Hab ich noch nie gehabt, ehrlich gesagt. Tja. Und irgendwie fühlt sich das S900 grad ziemlich schnell an. Oh ja. Oh, wo müssen denn wir hin? Spinnt ihr? Ja. Oh, leck. Oh nein. Tschüss. Tschüss, Manni. Ja. Hör auf! Sorry, ich muss jetzt vorfahren, weil die ersten zwei müssen wir noch gewinnen. Und dann ist's wurscht. Ach so, und dann kannst du verzählen, wo's bei ihnen gibt. Okay. So ungefähr, weiß ich ehrlich gesagt nicht ganz so groß. Ja, Angst! Oh ja. Oh, da ist noch einer vorn? Ja. Ich seh ihn aber schon. Nein! Tschüss, Manni. Dummer Baum! Nein! Da war ein Brückenpfeiler. Da war Gras. Hast du noch einen Platz holen? Warum? Du hast noch einen geholt. Passt schon, passt schon, alles gut. Ach, das ist ja, ach, die verfickten dummen Brückenpfeiler, die kotzen mich so an. Ich kann das gar nicht sagen. Die können auch nichts dafür, dass du dagegen fährst. Ich bin direkt hinter dir ins Ziel gekommen, weil, ist ja wurscht, das Spiel ist nicht, lass mich mal in Ruhe. Was ist denn das für ein Kacke? PS. PPS. Aber was bei uns zum Essen gibt, ist deswegen eine kritische Situation, weil ehrlich gesagt überhaupt. Möchtest du jetzt auch noch mit rein? Ui. Was tut der? Er ist mit Gras gegangen. Ist deswegen eine kritische Situation, weil ich nicht weiß oder überhaupt keinen Plan nicht hab, was ich machen soll, ehrlich gesagt. Ich bin voll planlos halt. Ich hab gestern zu meiner Freundin schon gesagt, ja, keine Ahnung, was ich machen soll, ich glaub, wir holen uns morgen was. Abholen war eine geschickte Sache. Aber ich weiß noch nicht. Ich glaub, am Schluss mach ich da irgendwas. Na, also bei uns gibt's Bratkartoffeln. Genau. Entschuldigung. Grundsätzlich war Bratkartoffeln keine schlechte Idee, aber meine Freundin, Schrägstrich deine Schwester, ist nicht so Bratkartoffelbegeistert. Kann gar nicht sein. Ja, ist nicht sogar der Kartoffelfan. Pommes zwar schon, Pommes ist hei happy life, aber alles, was mit Kartoffeln ist, ist kacke. Weil das schmeckt so kartoffelig. Ah, aha, ja. Ja, ja. Ja, das ist schon geil. Mir dann auch denk. Ah, aber Pommes essen, gell? Ja, ja. Manni, was treibst denn du schon wieder? Wo, ich bin hinter dir. Du machst schon wieder einen halben Stechsee. Ja, ich kann mit deinem Auto noch nicht umgehen. Ach so. Ja, jetzt haben wir die ganze Zeit so langsam gefahren, gell? Jetzt gehen wir einfach mal so jetzt. Ja. Und der hat auch Handling wie Sau. Das, wo ich noch ein wenig quer bin. Oh. Hallo! Nein! Oh, da. Hast du erwischt? Oh, bist du ein Massel. Ja, ich hab mir's nämlich grad auch gedacht. Nicht bremsen! Ja, da muss man schon bremsen, sonst komm ich nicht um. Net bremsen! Oh, leck! Oh, leck! Was war denn das? Hä? Was ist denn jetzt passiert? Du hast mir am Checkpoint vorbeigeschossen. Ich hab gesagt, net bremsen! Ja, genau, das ist passiert. Passiert, weil man nicht bremst, Kinder. Bremst. Er bremst nicht! Wer bremst, verliert. Ich hol schon noch Platz oder zwei, das krieg ich schon. Hoff ich. Oh, leck. Die war schlecht genommen. Schöne Aussicht hat man da. Ja. Wenn man die Aussicht genießen kann. Oh, was machst du? Oh, das ist. Oh, das hältst den Kopf net aus. Ich komm nimmer dran. Na komm. Oh, Leit. Ich komm nimmer dran. Oh, Leit, oh, Leit, oh, Leit. Ich komm nimmer dran. Oh Gott, nicht schon wieder das letzte Rennen. Jo, das letzte Rennen. Oh na. Oh jo. Oh, fuck. Oh, schöne Lackierung hast du auf dein Auto. Ja, gell, der ist hübsch. Mag gefallen. Das Blau schaut irgendwie ganz, ganz angenehm aus. Hat irgendwie was, ja. Jo. Ja, der Das sind zwar die Flammen nicht so, aber der Rest. Ja, die haben da aber auch irgendwie etwas. Meinst? Ja. Die dei ist einfach nur orange, oder? Meine ist schlicht und einfach. Schlicht und einfach. Schlicht und dicht, haben sie wohl gesagt. Oh, so gut. Die Streck. Was ist mit. Ah, das ist ein Rundkurs, oder? Ja. Ah. Oh, Victor! Victor! Checkpoint hat den KI verpasst. Nein, andersrum. Checkpoint hat den KI verpasst, ja. Ui! Da war ein Stößerli von dir. Fahr an, fahr an. Ja, ja, ich fahr eh an. Nicht bremsen. Du fährst normalerweise besser wie ich, deswegen fahr vor. In der Regel schon, mit deinem Auto eher nicht so. In der Regel? Ja. Ich glaub, ich muss mich jetzt einmal konzentrieren, weil. Ah ja, stimmt, wir müssen mal gewinnen. Fuck! Kurze Erläuterung, was es noch heute geben kann. Pizzawürstchen. Du machst einen Pizzatag? Pizzawürstchen! Nein, es hört sich blöd an. Du machst einen Pizzatag? Vielleicht gibt's das. Das hab ich jetzt grad im Kopf. Du machst einen Pizzatag. Ich mein, es kriegt jetzt mal jeden Sonntag ein Rezept und das wieder so. Blutsack. Es ist wieder so. Du machst noch einen Pizzatag. Den Pizzatag schneist du in so Dreiecke, also du beizt ihn aus, schneist ihn in Dreiecke, die Dreiecke nimmst wie so Croissant und wickelst da Dünnerwürstel drin ein, kannst noch einen Kas dazu tun, keine Ahnung, und dann backst du die im Ofen. Ja, genau. Und dann kannst du die als fertige in deine Soßen eintunken und essen. Gib Gummi! Wie du sie halt haben willst. Oh, Blutsack. Zieh! Da wird wieder der Controller geliert. Der Controller! Oh, das ist schon wieder so ein Rennen, das wo an die Grenze geht. Oh nein! Du war irgendwas. Ich hab geschleudert. Ich hab's auch geschleudert. Was war denn das? Irgendwas am Randstau. Das war's bei mir was anderes. Dann hab ich einfach Traktion über mein Kfz verloren. Na, bei mir war's ein kleines Hüpserli. Aber das macht nix, weil ich bin innen. Und innen kann ich, ja, den locker überholen. Und jetzt mit Schwung da außer. Ein Kontrollpunkt verpasst. Schwung holen, Schwung holen, Schwung holen. Und zieh! Zieh, Junge! Oh, wie knapp, dass ich einfach in Control bin. Wie wenn's dei letztes Rennen war! Das ist so, es ist wahrscheinlich sei letztes. Das war so ärgerlich, dass ich grad den Kontrollpunkt verpasst hab. Kontrollpunkt. Ah! Trotzdem war ich Dritter geworden. Vielleicht sogar noch Zwoater. So. Easy. So ist halt einfach scheiße. Ich bin einfach schlecht. Easy. Okay. Ja, oh, ist gut. Ist ja gut ausgegangen. Ah, das war das Rennen meines Lebens. Deines Lebens. Ich bin gefahren wie ein junger Gott. Wie der, wie heißt denn der Gott? Wie heißt denn der wieder? Der Zeus. Einer Abend, der Krieger ist der Manuel. Kennst den Zeus, gell? Ja. Oh, ein Centenario. So weit bin ich noch nicht einmal. Ein Chantonario, gell, Chanti. Chanti ihr Auto. Alle, eh klar. Das kann Mensch morgen ei. Leute, ja. Das war's mal wieder mit Forza für diese Woche. Beziehungsweise, ja, oh, Moment, Moment. Ich habe da eine Wheelspin in dieser Forza. Moin, wo ist denn der Wheelspin? Und 2000 Savage. Ja, okay. Ja, 2007, oh, Entschuldigung. So, auf alle Fälle. Kinder, es war mir wieder mal eine Freude, Sie unterhalten zu dürfen. Ansonsten sehen wir uns in der frischen Woche wieder. Wir wünschen euch noch einen schönen Restsonntag. Und ansonsten liken, hypen nicht vergessen. Wir sehen uns zur nächsten Folge. Da zwinkert's so komisch. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski. Ich darf mal schmieren. Schmier mich.